자, 안에 나오면 이 핫도그를 먹으라고 합니다, 여러분들. 먹어보겠습니다. Sie hat sich auch vertraut, Energie aufzuladen, damit Augenschau wirklich Gutes tun kann und Sport. Heute genauso wie 드셔보실래요? Ein Hallo von der Oberstufe. Ihr seid so wichtig. Die Allianz hat auch noch was der Gästentag gemacht hat. Hier in Heimatsleben. 와, 근데 제가 지금까지 축구 보는 것 중에 제일 가까이서 보는 것 같아요. 너무 좋았어. 와. Überall sein, deswegen bin ich heute auf der Tribüne. Und lässt sich diese Chance nicht nehmen. Und das war Ausgleichsschießen und am Abend um 8:30 da war Stimmung im Stadion, die Landesabend und Vorbereitung. Renato Sanchez mit dem 1:0 Dienst dahin und her. Sehr schön Kreislicht von Kingsley Coman. 말씀. 이 경기를 보도록 하겠습니다.